Ja Kitty ist nämlich wunderschön. Kitty ist wunderschön. Er ist schön, er hat eine schöne Stimme. Roto, Kitty ist wunderschön, oder? Setz mal die Wücse auf, zieh mal das Hemd aus, dann gucken wir mal. erst mal vormachen naja, lass die Hose runter ich will auch mal gehen, ob du wirklich schön bist jetzt habe ich den Golo vorhin aus der Hose geholt übrigens oh Gott bei mir ist etwas in dem Format drin na gut, okay heute ist der Christoph dabei und er fragt sich, wie konnte ich diese Entscheidung treffen schmeckt noch gut ich hätte den Arm mit intellektuell hochwertigen Mitmenschen verbringen können anstattdessen mit Bobby und B im Cadillac na gut, okay ich kann mich die Big Bang Probe sausen lassen echt? naja, bei der Big Bang Probe geht es nicht so tolle Nachtisch du spielst Posaune? oh, oh, oh jetzt schwörst du mal, Alter, da ist er plötzlich Posaune, ja, Posaune der spielt nämlich nicht Posaune, sondern der spielt die auch so also ich hube ja nur das sind Bekenntnisse Kitty ist schön Sebastian hupt und Christoph hat die Probe sausen lassen scheiße то geht es so jawohl von 21 23 23 Vielen Dank.